Wir haben schon, seit wir denken können, Kinder gewünscht. Das ist ein riesiger Wunsch von uns. Und vor 5,5 Jahren bekam ich dann die Diagnose einer Hormonstörung. Das bedeutete so viel, dass es für uns oder für mich sehr schwierig wird, schwanger zu werden. Ja, in dieser ganzen Zeit wussten wir, dass für Gott nichts unmöglich ist. Wenn er möchte, dass wir ein Kind bekommen, dann wird er uns ein Kind schenken. Eines Nachts hat Gott ganz klar zu uns geredet und er hat uns gesagt, dass wir den Weg der Adoption gehen sollen. Wir haben uns entschieden, da reinzugehen, und haben 1,5 Jahre aufwendiger, manchmal nervenaufreibenden Prozess auf uns genommen. Und nach 1,5 Jahren wurden wir angenommen und waren dann in diesem Adoptionspool. Genau. 3 Monate später kam die große Überraschung, ein positiver Schwangerschaftstest. Es war völlig unerwartet, aber ein riesiges Wunder für uns. Genau, und heute sind wir Eltern eines 8 Monate alten, wunderbaren, leiblichen Sohnes, den wir unglaublich fest genießen. Ja, wir sind Gott so mega dankbar und es gibt so viele Dinge, die wir in dieser ganzen Story nicht verstehen, wo wir den Weg, der Gott mit uns gegangen ist, nicht verstehen. Aber wir haben gemerkt, wir müssen auch nicht immer alles verstehen. Was wir gemerkt haben, dass wir in dieser ganzen Zeit von Gott durchgetragen wurden. Er hat uns versorgt und er war uns immer nahe.